Hallo ihr liebe Leute, hier ist wieder der Yankee mit Let's Play Resident Evil auf Pelzig. Und möglicherweise schon der letzte Episode, wie ich so schon sehr kryptisch angekündigt habe in der letzten Episode vorgestern. Aufzug funktioniert wieder. Jill! Barry, You could have at least waited up for me, you know? let's go. Okay, also Kumpel Barry haben wir jetzt offensichtlich auch mit dabei. Und wir stehen lustig in Hab-8-Stellung im Aufzug rum. Okay, schauen wir mal. Ja. Ich glaube, jetzt ist es auch an der Zeit, mal wirklich die Magnum zu verwenden. Okay. So. Jetzt sind wir nämlich im 4. UG und betreten das Labor, worum es hier die ganze Zeit gegangen ist, ihr liebe Leute. In dem ganzen Spiel ging es nur alles hier rum. Also rein mit uns. Wesker! Thank you, Barry. Well, what do you know? Oh, don't blame Barry for everything. I hear that his better half and 2 lovely daughters will be in danger if he doesn't do everything I tell him to. Wesker, you're pathetic. Well, you shouldn't worry too much, dear. You'll be free of all this anyway. Why eliminate stars? Believe it or not, that's Umbrella's intention. You're just a slave of Umbrella. Smart girl. But I think you misunderstand me. The things you mention are nothing. I'll burn all of them along with this entire laboratory. Barry, go up on the ground and wait there. Barry, You gotta love Barry. He must really be afraid of Umbrella. you and Umbrella took his family. You bastard. Oh! Umbrella? Well, I used some carrots and sticks to cow him, but it had nothing to do with Umbrella. I just used Barry for my personal interests. Though both you and Barry seem to think I was following Umbrella's orders. What? What are you planning? I guess it's time for show and tell. It's magnificent. For the sake of this thing. You know, I hate goodbyes. Barry! Forgive me. No, you're not to blame. It's Umbrella and Wesker. Even if it meant my family, I couldn't bear turning my back on my friends again. Shit! Damn it! Jill and Barry together. In hell. You want a piece of me? What? Premature. No, Barry! You viral cultured freak! Tja. Autsch, ouch. Ja, sieht so aus, als wäre Barry zwar wieder auf unserer Seite, aber allzu klug war das nicht mit einer Magnum in der Hand,
mit einer Magnum in der Hand auf Nahkampf zu gehen. Naja, so viel zu dem Thema. Mit einer Magnum ist der Tyrant natürlich ein allzu großes Problem. Deswegen habe ich mir den aufgespart für hier. So, Viral Cultured Freak hat nichts mehr zur Sache. Der liegt auf dem Boden und glotzt blöd. Ansonsten, was gibt's denn hier noch Schönes? Ja, Gitter, wollte ich schon immer mal sehen. Eine Reihe von Kapseln. In jeder befindet sich ein unglaublich hässliches Wesen. Das ist auch ein Kriterium von den Tyrants. Faul, dämlich, unterbelichtet, unwahrscheinlich, hässlich. Ja, und gehorchen Befehle offenbar nicht wirklich. Okay. Naja, gehen wir erstmal zu Barry und zu Wesker, oder? Was ist da mit dir? So ein elender Tod. Er hält was fest. Beobachtungsnotiz. Beobachtung zum Wesen. Die Entdeckung des G-Virus erfolgte 21 Jahre nach Anwendung des Progenitor-Virus. Der Prototyp-Parasit, den wir aus einem Labor in Frankreich kommen ließen, wurde dem Testobjekt verabreicht. Das Testobjekt nahm den Parasiten ein, ohne jegliche Beeinträchtigungen zu zeigen. Das Ausbleiben der Reaktion war lange ein Rätsel, doch nun ist mir alles klar. Der Prototyp-Parasit verbrachte eine Inkubationszeit von 21 Jahren im Körper des Testobjekts. Dann mutierte der Prototyp plötzlich, oder vielleicht ist evolvierte ein angemesseneres Wort. Diese Beobachtung brachte meine Forschung beträchtlich voran. Durch weitere Modifikationen und Tests gelang mir die Ableitung eines Verfahrens zur Entwicklung des G, das die Leistung von T weit übertrifft. Dies war der Durchbruch, der die Zukunft der bioorganischen Waffen prägen würde. Ich kann es gar nicht abwarten, Alexia mit der Veröffentlichung meiner Forschung endgültig in den Schatten zu stellen. Leider wird es noch ein paar Tage dauern, bis ich meine These beweisen kann. William Birkin. Und der ist in Resident Evil 2 dann wieder wichtig. Merkt euch den Namen, ich werde ja 2019 auch das Resident Evil 2 Remake auf Pelzig natürlich machen. Und da spielt der Name William Birkin eine Rolle, falls ihr euch in Resident Evil noch nicht so auskennen solltet. Okay. Sehr schönes Foreshadowing auf Resident Evil 2 eigentlich. So, Barry, wie geht's an dir, du Butzemann? Barry! Barry! You're okay. Jill, sorry. That was careless of me. Wesker. He's gone. First, let's just get out of here. Dam, dam, da. Ja, mit Wesker haben wir immer wieder zu rechnen. Der ist immer mal wieder ein gern auftauchender Resident Evil Bösewicht. Bis er dann in Resident Evil 5, was übrigens ein sehr grauenvolles Spiel war, dann letztendlich dann auch wirklich stirbt. Okay, Datenerfassung von Experimente, genau dasselbe hier. Ja, ich glaube das Haus vom Tyrant finden wir hier Anime, das ist ja hier kaputt gegangen. Da ist es ja noch. Hier muss er irgendwo gelebt haben, der Tyrant. Naja, jetzt ist es eh kaputt. Ansonsten haben wir hier noch irgendwelche Spielzeuge rumliegen oder sonst irgendwas Nettes. Bedienungsfeld zum Lösen des elektrischen Notfallschlosses. Ah. Okay, perfekt. Klingt doch ganz gut soweit. Dann sind wir hier auch durch im Labor. Dann bleibt uns eigentlich nur noch, dass wir Chris befreien und dann abhauen. Was anderes bleibt hier nicht mehr. Wesker must have set it off. Let's hurry. Okay. Na dann. Wieder lustig hier, tralalala. Und dann schauen wir mal. Okay. So, ich gehe mal aufs Kampfgewehr wieder. Die Magnum möchte ich hier nicht verschwenden, um ehrlich zu sein. Wir gehen hier nochmal runter. Und speichern vielleicht jetzt nicht unbedingt nochmal, aber wir heilen uns auf jeden Fall nochmal.
So. Weil wenn es jetzt zu spät war mit der Rettung von Chris, dann, ja, Prostmahlzeit. Wir nehmen gleich mal 2 von den Dinger mit, weil ich glaube, wir müssen nichts mehr aufnehmen, außer zum Schluss Endgegenstand. Und einer für die Heilung ist einfach nur zur Sicherheit. Okay. Sodela. Bleibt nur noch Chris. Dann müssen wir noch Roller. Okay. Wir müssen glücklicherweise das Ding nicht selber aktivieren. Das ist schon mal was. Ups. Ja, die sind mir jetzt mittlerweile auch egal, die Biester. Dafür verschwende ich jetzt Munition mehr. Wir holen nur noch Chris raus. So, die Tür ist verschlossen. Ah ja, okay, die Hebel muss ich noch lösen. Alle hopp. Ja, machen wir. Weil ich weiß halt nicht, wie es aussieht, wenn wir Chris vorher rausholen, ob der da möglicherweise in Gefahr ist beim Tyrant. Deswegen ist es vielleicht so wirklich besser. So kommt er auf jeden Fall lebend aus allem raus. Und mir haben das gute Ende 100%ig freigeschaltet. So, Chris. Mein Freund. Holen wir dich raus, der Herr Rotfeld. Und dann lauf die Geschichte. Dann dürften wir wirklich das gute Ende haben. Wir haben Barry die Waffe wieder gegeben. Barry hat überlebt. Und Chris hat überlebt. Schloss ist geöffnet. Na, dann kommen wir rein. Nix wie Reihe in die Gutstub. Jill, Chris, you're okay. glad to see you are too. Anything on Wesker? We'll talk later. First, let's get going. Und es hat jetzt noch eine Trophäe in Kupfer gegeben. In Kupfer vor allem. In Kupfer gegeben. Sorry, dass du warten musstest. Wir gehen aber natürlich noch mal rein. Wir wollen uns die Zelle noch angucken, ne? So ist er nicht. Also wie gesagt, der Kupfer in die Trophäe. Sorry, dass du warten musstest. Gab es auch noch. Oh, der Kamerawinkel ist ja auch geil. Okay. Gewehrmunition nehmen wir auch mit. Sonst gibt es hier nichts mehr, ne? Nur widerliches Bett. Hier so Pisspfütze. Und das Klo, wo unmittelbar das Klopapier in der Pampa drin liegt. Großartig. Okay, wir kombinieren. Und dann wollen wir mal. So, Chris ist dabei. Nix wie raus. Dann sind nämlich alle Menschen hier, die noch was taugen, weg. Barry, Jill und Chris. Und ja, Wesker, der mag durchaus auch was tauge, der Kerl, aber der ist wahrscheinlich auch ab. Come on, let's go. Okay, ich komme dir hinterher, Chris. So. Jetzt müsste ich nur noch wissen, wo es lang geht. Hoppla. Wir müssen wieder hoch, ne? Aber ich glaube, wir müssen über den Fahrstuhl gehen. Ups. Das war mir jetzt etwas zu knapp hier. Ich glaube, wir müssen einfach wieder zum Fahrstuhl gehen. Glaube ich zumindest. Schauen wir mal. Können wir jetzt nicht. Doch, wir können. Können wir eventuell da hoch? Oder geht es auch wieder runter? Also irgendwas mit dem Fahrstuhl stimmt wohl nicht, ne? Wir sind jetzt... Ja. Da sollten wir aber nicht hingehen. Dann probieren wir das nochmal anders. Dann probieren wir halt ganz normal rauszukommen, ne? So wie wir ins Labor reinkommen sind, aber da müssen wir ja theoretisch ja durch die ganze Villa durchlatschen. Ach Quatsch. Ich glaube, da muss ich jetzt doch nochmal in das Gebiet. Weil da ist ja auch die Selbstzerstörungseinheit Gedöns
Von daher muss ich eventuell da abschalten. Oder sonst was mit dem Aufzugschalter noch. Ich kann es gerade nicht sagen. Es wird mal nirgendwo gesagt, wo ich hingehen soll, ne? Einfach nur, oh, wir müssen hier raus. Schauen wir nochmal. Jetzt sind wir hier wieder so bei dem Gedöns. Hauptaufzug hat genug Strom. Das ist schön. Und hier. Selbstzerstörungsvorgang aktiviert. Anscheinend hat jemand ihn gestartet. Okay. Also unnötig. Alle hopp. Hätte jo irgendwie sein können, dass ich da was machen sollte. Aber wir können auf jeden Fall hier nochmal ein bisschen kombinieren. Da müssen wir wahrscheinlich einfach wirklich nur stinknormal raus. Ich denke bei sowas, glaube ich, einfach zu kompliziert. Na gut. Dann halt ganz fußgängermäßig. Da wo Gegner sind, wird wahrscheinlich auch das Gebiet sein, wo ich durch muss, nämlich jetzt mal. Alle hopp. Also hier hoch. Da lang. Und dann gehen wir raus aus der Gegend. Nummer in der Höhe und dann läuft's. Ja, hier krabbelt noch was rum. Das waren die wahrscheinlich, für die ich zu faul gewesen bin, abzumurksen. Macht nix. Gehen wir halt hier raus. Gehen wir halt so raus, wie wir reinkommen sind. Okay. So, hoffen wir nochmal, dass das funktioniert. Labor erstes UG müssen wir ja dann noch, ne? Ich hoffe zumindest, dass es wirklich so ist. Und dann hoch mit uns. Ich habe irgendwas mit dem Fahrstuhl im Kopf noch gehabt dazu. Come on, hurry! Aber anscheinend musste man wirklich hier raus. Okay. Da ist jetzt der auf. Okay, das erklärt alles. Da war das ein separater Aufzug und nicht der Hauptaufzug, der bis dorthin fährt. Na gut. Okay, da liegt noch ein bisschen Zeug rum. Gewehrmunition nehmen wir mal mit. Erste Hilfespray habe ich ja ins dabei, das reicht. Okay, Brad ist also auch aktiv. Ups. So und dann so. Was liegt denn hier noch rum? Oh. Okay. Wart. Verwendet man das noch fix? Sicherungskasten. Okay. Der muss dann wohl durch rein. To detonation. Damn it! We're almost there! Jill, you just get in contact with Brad. No! We can make it. Jill, ladies first. Chris! Would you let me have my moments too? All right. We'll rendezvous at the heliport. Ja, Chris darf auch mal heldenhaft sein. Sei ihm erlaubt. Ich weiß, die sind ja im Endkampf eher nur ja, ein Weg eigentlich. Okay, jetzt habe ich 3 Minuten Zeit für den Endkampf. Und dann geht's los. So. Obacht. Und da haben wir noch was. Den Gegenstand habe ich eigentlich gemanagt, den wir noch brauchen. Signalraketen. So, dann müssen wir durch hier. Können wir es so verwenden. Dann rufen wir mal Brad.
Feuerwerk. Jill! You made it. Na, doch hartnäckiger als gedachtes Spiel. Ach, sehr intelligent die Erfindung, dem Vieh sein Herz außerhalb zu verpassen. Naja. Okay. Hey, schießt er grad. Oh! In the boppers. Aua. Hat er mich jetzt gewone-hittet oder so? Nee. Aber das hat schon ordentlich reingerissen. Schade eigentlich. Ich hätte, wenn ich ja Waffe mitnehmen sollen, glaube ich. Weil der hat hin und wieder... Okay, das war jetzt eher halbherzig vom Tyrant. Er macht nichts. Der hat nämlich hin und wieder mal so einen Sturmangriff parat, der Sausack. Ja, genau. Dann möchte ich nicht unbedingt in der Nähe sein, wenn er das macht. Falsche Richtung, Chill. Ich glaube, da war gerade nichts mehr drin hier. Brav kombiniere. Und der macht gerade wieder Spaziergänger-Modus. Ups. Barry, du darfst gern wieder mit einsteigen, habe ich kein Problem damit. Jill, use it! Kill it, whatever it is! Okay, danke, Brad. Ups, was haben wir dann hier? Ein Raketenwerfer, yay! Mit 4 Raketen drin. Das nehmen wir doch gleich mal mit, den Oschi. Und... Hui! Trophäe erhalten in Silber. Alpha-Sternchen. Trophäe erhalten in Silber. Die große Nacht der Stars. Ja, das war auch gut, dass ich das Vieh jetzt gerade erwischt habe, als es mich angegriffen hat. Weil sowas ohne Deckung, das kann nämlich hin und wieder mal eine Rakete wegschmeißen. Und das schöne A-Wesen ist hinüber. Und wir haben das gute Ende freigeschaltet. Alle gute Leute haben überlebt. Ja, ihr liebe Leute, das war Let's Play Resident Evil auf Pelzig. Das HD-Remaster von 2015 für die PS4 erschienen. Großartiges Remake, wie ich finde. Wer das Original von 1996 kennt, der wird sehen, dass es hier viele Sachen gibt, die... sagen wir mal, neu dazugekommen sind und dass es Sachen gibt, die auch wirklich sehr dicht und gut am Original waren. Das war natürlich nur eine von den vielen Varianten, wie man das spielen kann. Man kann als Jill selbstverständlich auch Barry misstrauen, ihm die Waffe nicht geben oder ihn von Lisa, Trevor oder vom Tyrant abmurksen lassen. Man kann Chris Redfield auch nicht ersatzweise dann auch nicht befreien. Und man kann dann Barry helfen und Chris nicht oder umgekehrt und kann so verschiedene Enden noch freischalten. Selbstverständlich war das auch nur einer von 2 Charaktere, die ich hier gespielt habe. Das heißt, das Ganze ist natürlich auch nochmal mit Chris Redfield möglich, wo dann Rebecca Chambers auch noch der Support-Charakter ist. Und wie bei Jill Barry ist es so bei Chris dann Rebecca. Das kann man jetzt machen, wie man Lust und Laune hat. Ich würde mal sagen, man hat auf jeden Fall viele Methoden, die man hier anwenden kann. Und man hat verschiedene Szenarien. Das Spiel lohnt sich, es ist gruselig, aber nicht so Jumpscare-lastig. Trotz allem hat es ein paar Jumpscares, wie ich finde. Und es ist meiner Meinung nach ein gelungenes Remake von einem tollen Klassiker und Meilenstein, vor allem der Horror-Survival-Spieler. Resident Evil war der Vorreiter für das Ganze und ist der Meilenstein und auch Grundstein für alle später folgende Survival-Horror-Games. Deswegen
war es mir persönliche Ehre, das zu spielen und ich freue mich tierisch darauf, wenn 2019 dann Resident Evil 2 Remake rauskommt, was ich auch spielen werde. Jill, you did a fine job. Danke, Wesker. Trophäe erhalten in Kupfer, Sonntagsausflug. 104 erledigte Kreaturen, 262 abgefeuerte Schüsse, 720 verbrauchte Farbbänder, 22 Heilungsobjekte. Jill hat ein neues Kostüm. Sie haben einen Kleiderschrankschlüssel erhalten. Ein neues Kostüm wurde freigeschaltet. Sie können sich im Ankleideraum umziehen. Okay, das klingt doch gar nicht mal so schlecht. Das heißt, sowas kann man hier selbstverständlich Mensch, ich möchte hier natürlich immer speichern zum Schluss. Das heißt, man kann hier selbstverständlich auch nochmal diverse Kostüme freischalten. Also, das hat auf jeden Fall schon was für sich. Durchgespielt Daten. Perfekt. Das heißt, mein erster Spielstand mit Jill im Easy Mod ist beendet. Und man kann selbstverständlich auch noch mit jeder Menge anderer Schwierigkeitsmodi an die Sache tragen. Also, wie gesagt, ich kann es nur empfehlen. Spielt's auf jeden Fall, ihr liebe Leute. Weil so habt ihr auf jeden Fall immer schöne Sache, die ihr noch ableisten könnt hier. Ja, außerdem hat sich jetzt der Titelbildschirm ein bisschen verändert, wie es aussieht. Handbuch, Bestenliste, Galerie, ist das zufällig da? Ah ja, das sind die Filmsequenzen. Da haben wir offensichtlich die Jill-Dinger, oder nur einzelne Jill-Dinger parat. Okay. Dann, noch einmal hätte man natürlich noch, aber der Umkleideraum ist hier, keine Ahnung, wo der ist. Ich habe gedacht, wir könnten das möglicherweise in der Galerie einsehen. Naja, macht nichts. Bestenliste haben wir hier auch noch. Daten werden übertragen. Ah ja, das ist dann für die Leute, die dann spielen. Und das Ganze wird natürlich in der Cloud von der PlayStation hochgeladen. Ne, das Kostüm weiß ich jetzt leider nicht, wo das steckt. Aber ich denke mal, sag ihr, liebe Leute, das war dann erstmal Let's Play Resident Evil. Und übermorgen geht es dann weiter. Und da freue ich mich noch viel mehr eigentlich. Und zwar nicht next, sondern als nächstes Projekt kommt übermorgen Let's Play Monkey Island auf Pelzig. Ja, ich habe das leider nicht mit dem DOS-Emulator, muss ich gleich dazu sagen, sondern das ist die Monkey Island Special Edition. Aber macht euch nichts draus, es ist The Secret of Monkey Island und ich werde es exakt in der originalen Retro-Grafik machen. Ob der Soundtrack auch original ist, weiß ich leider nicht. Ich probiere es auf so retro wie möglich zu trimmen. Wenn der, sagen wir mal, der Remake-Soundtrack dann noch dabei ist, dann ist es halt leider so. Aber ich werde es auf jeden Fall im originalen Grafikmodus spielen von 1990. Also machen's gut und bis übermorgen wieder zum Spieleklassiker schlechthin Monkey Island. The Secret of Monkey Island auf Pelzig. Also machen's gut und bis übermorgen wieder. Und ich hoffe, Resident Evil hat euch so viel Spaß gemacht wie mir. Iron Yankee.